So, meine Damen und Herren, die Getränke, die wären fertig. 5 Kölsch und 1 Stout. Unsere Gäste kommen nämlich heute beide, also die Band und der Mensch, der Einzelmensch, kommen aus den Bierhochbogen Köln und Bristol. Richtig, heute nämlich beim Privatkonzert. Brinks und Nick Kershaw. Prost. Spaziert. Hallo, ja, aber Gott, ihr seid ja so viel. Hallo. Macht man das immer hier. Hallo. Halbe Leute. Das sind die Jungs, meine Damen und Herren, die in den bundesweiten Charts vertreten sind, die auf Kölsch ganz Deutschland verrückt machen, die Fußballstadien füllen und bei denen jeder weiß, da kommt eine super geile Zick. Und auch wenn es sein könnte, dass vielleicht in Australien oder in Indonesien, ganz wenige natürlich, der ein oder andere jetzt mit den Schultern zuckt und sagt, super geile Zick, was ist das dann? Das heißt natürlich übersetzt, super geile Zeit. Und ich sage Ihnen eins, die werden jetzt ganz Löber zum Schunkeln bringen und Sie zu Hause auch. Wir werden nämlich mit Ihnen die super geile Zeit haben mit Brinks. Schön. Machen uns die Tüte, ist noch lang nicht los. Und an Fläche, ich will noch nicht nach Hause. Ich kenne ein paar Schüsse, die haben genau wie mir. Bock auf eine Party, sagt der Tito hier. Komm, mach keine Ärger, daraus keine Stress. Wir sind noch ganz leise und machen keine Drüss. Ein bisschen rauchen, jetzt so für und dann. Lure, ob man mit der Schuss jetzt tanzen kann. Nee, was war das dann früher? Ein super geiler Sing. Mit Tränen in den Augen luh ich manchmal zurück. Bin ich hüt auf der Roll nur noch halb so doll. Doch heute Nacht weiß ich nicht, wo das enden soll. Nee, was war das denn früher? Ein super geile 10. Mit Tränen in den Augen luh ich manchmal zurück. Bin ich hüt auf der Roll nur noch halb so doll. Doch heute Nacht weiß ich nicht, wo das enden soll. Es wird immer später und aus der Wedetell. Wir sitzen noch zusammen, Papi, ich und verzähl. Es ist fast wie früher und ich muss nach Haus. Da fängt es an zu schneien, mitten im Autos. Es ist bedrückt, ja, wenn ich schütt umfall. Ob ich warte oder nur noch lang. Erwachsen will ich gar nicht, doch morgen noch. Langsam wird es wieder möglich, denn die Schüsse, die laufen hoch. Nee, was war das dann früher? Ein super geiles Ding. Mit Tränen in den Augen luh ich manchmal zurück. Bin ich hüt ab der Roll nur noch halb so doll. Doch nach weiß ich nicht, wo das Ende soll. Nee, was war das denn früher? Ein super geile 10. Mit Tränen in den Augen luh ich manchmal zurück. Bin ich hüt ab der Roll nur noch halb so doll. Doch nach weiß ich nicht, wo das Ende soll.
Schritt ab der Roll, nur noch halb so doll. Doch ich nach, weiß ich nicht, wo das Ende soll. Nee, was war das? Dann früher ein super Jahr 10. Mit Ton in den Augen, du ich manchmal zurück. Bin ich hüge auf der Roll, nur noch halb so doll. Doch ich nach, weiß ich nicht, wo das Ende soll. Nee, was war das? Dann früher ein super Jahr 10. Mit Ton in den Augen, du ich manchmal zurück. Bin ich hüge auf der Roll, nur noch halb so doll. Doch ich nach, weiß ich nicht, wo das Ende soll. Brings, meine Damen und Herren, aus Köln. Bitte kommt. Wir sehen uns gleich. Wir sehen uns gleich. Mein Lieber, und das für einen Einstand, für einen Einstieg. Ja. Wenn man sich mal vorstellt, dass ihr das normalerweise ja auch ganz gerne mal in Fußballstadien... Ja, zweimal 50.000 Leute waren da neulich, nicht? Das war allerdings auch zu einem besonderen Anlass. Einmal zum 25-Jährigen und zum 30-Jährigen. Ja, super. Einmal zum 20-Jährigen und einmal zum 25-Jährigen. Das ist ja wie beim Ehepaar. Da fragst du das Ehepaar, und wie lange seid ihr schon zusammen? Der eine hat so eine Zahl, der andere so eine Zahl. Macht ihr das jetzt immer so weiter, alle 5 Jahre? Haben wir eigentlich vor. Ja. Habt ihr vor, ja? Und habt ihr so ein Fernziel vor Augen? Also irgendwann zum 100. Obwohl das ein bisschen ambitioniert vielleicht. Aber Ja, hier Löbau, das Stadion voll machen, das wäre doch was. Wie viel passen da rein? Gibt's hier überhaupt ein Stadion? natürlich gibt es ja ein Stadion. Super. Ich würde gerne euch mal zeigen, liebe Löbauerinnen und Löbauer, wie das denn so aussieht, wenn Brings kommt, ja, und zur Party ruft. Gucken wir mal rein. Oh ja, die Bilder mache ich auch noch nicht. Wir sind all nur Menschen. Yeah. Polka, Polka, vom Ring bis an die Wolga. Polka, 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 der Peter und die Olga. Ich bin nur ne Kölsche Jung. Bin ne Kölsche Jung. Na? Also da ist schon ordentlich was los dann, ne? Also wie ist das für 50.000 Leuten zu spielen? Merkt man da überhaupt noch, was man da oben tut? Hat man da noch eine Verbindung mit dem Publikum? Ich sage einfach, als wir es das erste Mal gemacht haben, war es gewöhnungsbedürftig. Ich habe viel Angst gehabt davor, wirklich, weil das zu Hause, unser Fußballstadion, wir wussten, wenn wir jetzt verkacken, müssen wir nach Düsseldorf ziehen. Dürfen wir nie mehr nach Hause. Aber hätte ja nichts ganz passieren klare können, Sache. oder? Ihr seid ja schon eine sehr eingespielte Band damals gewesen. Weißt du, was ich gerade merke? Was denn? Ich weiß jetzt, wie es euch Männern geht. Mir gegenüber sitzt der Stefan. Ja. Stefan und ich, wir haben untenrum, also zumindest untenrum, das gleiche Kleidungsstück. Okay. Stefan, du kennst das Problem auch, ne? Man weiß immer gar nicht so, wie man sich so mit dem Rock richtig hinsetzen soll. Ja, du darfst ja als Mann, darfst dich ja breitbeinig mit dem Rock hinsetzen. Als Frau macht man das ja nicht. Aber mit dem Rock ist, ich glaube, wie lange haben wir jetzt die Klamotten? 10, 10 Jahre, du gewöhnst dich dran. Lasst ihr die immer erneuern, oder? Ja, wir haben einen Schneider. Also, immer dieselben. Ja, kann ja sein. Nein, So das 10 Jahre, ist- das ist schon durchhalten. Das Ja. interessiert den Mann. Guck mal, wie der gekleidet ist. Ja, ja, wir ja. haben einen Schneider und worauf wir Wert legen, ist, der Schneider ist ein in Schottland anerkannter, der Ja. ist einer Mitglied dieser Guild Association. Also echter Fachmann. Ja, so ein richtiger. Sag mal, und habt ihr gelost, wer den Rock trägt? Oder wie kam das? Hast du dich da... Ich habe die schönsten Beine, darf ich einen Rock tragen. Ah, okay. Ja. Ja, ist so. Von Köln in die Welt. Also Schottland und Köln. Das sind ja dann schon mal 2 Pole, die für euch eine... Ach, das hat, glaube ich, gar nicht mit Schottland zu tun. Das ist einfach, das hat so eine gewisse Punk-Attitüde, finde ich. Ja. Das ist so ein, dieses Muster hat eine Wahnsinnskraft. Sex Pistols. Okay. Das heißt Royal Stewart. Das ist wirklich ein Clan. Sag mal, und jetzt, für mich ist das ja ein totales Phänomen, ja? Also das mit diesem kölschen Dialekt, dass das so einfach bundesweit funktioniert. Ihr seid in München, habt ihr ausverkaufte Häuser wie Hamburg, Berlin, keine Ahnung, überall seid ihr. Und die Leute lieben das. Wie könnt ihr euch das erklären? Das ist für mich echt ein Phänomen, gerade auf diesen Dialekt. Ja, also ich glaube, es ist so sehr wahrscheinlich so ähnlich wie wenn Eros Ramazzotti auf Tour geht. Der spielt in New York und da sind da Italiener. Und bei uns ist es auch ähnlich. Also wenn wir unterwegs sind, sind natürlich viele Exil-Rheinländer, die irgendwie Berlin gerade, haben wir das ja, seitdem die Regierung umgezogen ist, ist es gar kein Problem, in Berlin Karneval zu feiern. Okay. Funktioniert. Und es kommen natürlich auch Leute dann aus Hamburg oder aus Berlin, aber es kommen auch viele, die Heimweh haben und denken, ja, jetzt gehen wir mal ein bisschen bei den Jungs vorbei. Ja. Hören wir unsere Sprache, unsere Lieder. Kölscher Mundartrock. Das gibt's ja so nur in Köln, dass auch solche Na, das gibt's auch. herausragenden Protagonisten, sowas wie Bab oder ihr oder Tommy Engel, das sind doch so eine ganz spezielle Sache und so ein Riesenpublikum auch.
Hat das mit dem Karneval zu tun? Oder Aber das gibt's, glaube ich, auch, guck mal, in Bayern auch. In Bayern wird das, glaube ich, viel, viel stärker. Da gibt es so eine bayerische Mundartgruppe, das funktioniert noch woanders. Vielleicht sind das aber so die Hauptpole, Köln und Bayern. Aber was sicher ist, was du gerade sagst, Karneval ist ja so auch bei unserer Stadt was Überregionales. Die Leute kommen ja aus dem ganzen Land zu uns, um zu feiern. Ich weiß ja jedes Mal, wenn diese Straßenkarnevalwoche mit Weiberfast noch losgeht, da sind irgendwie 2 Millionen mehr Menschen in der Stadt wie sonst. Also ich glaube, dass das dann auch so, das ist der Exportschlager, weil die Leute das dann mitnehmen. Und zusammen feiern können. Genau. Aber abgefahren finde ich ja auch, eigentlich seid ihr so eine richtige Rockband. Habt ihr nicht auch AC/DC? Supported, ja, haben wir auch gemacht. Was macht mehr Spaß, so ein Rockkonzert oder eine Prunksitzung? Ach, ich glaube immer, Du musst aus der Prunksitzung ein Rockkonzert machen. richtig, das wollte ich auch gerade Auf sagen. jeden Fall die 25 Minuten, die du hast. Ja. Wir haben uns als Band ja nicht groß verändert. Und wir hatten einfach damals das Glück, vor fast 20 Jahren jetzt, also die Band gab es aber schon 10 Jahre vorher, dass der Karneval brauchte was Neues. Da musste was Neues rein. Die Black First, die man ja auch kennt, haben das in den 70er Jahren gemacht. Hier Tommy Engel, den du es eben gibt ja meintest. auch so- Und da war wieder Zeit für was Neues. Und darum konnten wir das machen. Gibt ja auch so Überschneidungen. Also bei AC/DC und beim Karneval da, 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 da. Das klingt ja so ähnlich schon. Das ist eigentlich gleich. das Lied Körper. Nach 2 Kölsch klingt das manchmal so gleich. Kids, wenn die euch so auf der Bühne sehen, ich könnte mir vorstellen, das ist eine ganze Familienbus, der da mitreist und mitfeiert. Oder wie? Wie viele Kinder sind wir noch mal? 10 insgesamt, ne? Ja, 10 war Bands. auch irgendwie unterschiedlich. Also meine beiden großen Jungs, mittlerweile finden sie es cool. Die fanden es aber auch, die Zeit war peinlich irgendwie. Du musst dich ja auch abgrenzen, du musst dein eigenes Ding machen. Meine Kleine, der Nick erzählt ja, ich habe auch noch eine 10-jährige Tochter. Die findet das super. Die ist so richtig verliebt im Papa und die singt auch immer mit und so. Aber wacht mal ab, 3 Jahre später findet die das auch peinlich. Aber es ist schön, wenn man eine Tochter hat, ne? Die Töchter lieben Papi sowieso, ja. Verstehe ich. Das, bei den Jungs sieht das ein bisschen anders. Ich freue mich schon, wenn deine Tochter in der Pubertät ist. Ja, schön. Ich rufe da mal an. Dann würde ich auch gerne mal hören dann. Ihr seid ja Brüder. Ist denn Familie für euch besonders wichtig? Also ihr beide jetzt, genau. Ist das, wenn man das schon beruflich miteinander auslebt? Ja. Oder ist das jetzt reiner Zufall, dass ihr auch auf der Bühne steht miteinander? Nee, das ist schon, unser Papa hat viel Musik gemacht, war Lehrer vom Beruf, aber wir kennen den eigentlich immer mit Gitarre auf dem Knie und so Peter ist immer sehr vorgegangen mit der Musik, aber wir haben das immer zusammen gemacht, ne? Seit Schülerbandzeiten, immer so, ich bin immer hinterher. Und eins stimmt auf jeden Fall, Blut ist immer dicker wie Wasser. Das stimmt zwar auch, aber wenn du so lange und so viel unterwegs bist, wir streiten natürlich auch zu 5, aber ich muss sagen, die heftigsten Streits sind zwischen den beiden. Wenn wir zwei beide Ärger kriegen, gehen alle raus. Kann man Dann sagen wir, komm, wir gehen mal irgendwo Pizza essen. innerhalb in der 10 Minuten Familie kannst kann du man sich wiederkommen. auch heftiger streiten, weil man kann ja nicht einfach weggehen und dann ist Feierabend. Wer hat das letzte Wort? Du als Ältere? Also als Nein, also ich würde sagen, ich sag mal so, wenn das Licht angeht und wir auf der Bühne stehen, dann bin immer nachweislich ich der Chef in der Band. Wenn er wieder ausgeht, sieht er ganz anders aus. Also bei uns im Bus und so. Und wenn es um Geld geht und was wir jetzt als nächstes tun, also Stefan ist doch schon weit vorne, Christian macht das auch viel. Der Harry und ich und auch der Kai, wir hängen dann schon mal eher im Studio rum. Aber ich sag jetzt mal, ja, wir hängen natürlich alle im Studio, aber so Entscheidungen wirklich in der letzten Konsequenz, ich sag jetzt mal, wenn der Stefan nicht da ist, kann man das nicht entscheiden. Und wer sitzt im Bus hinten? Also früher haben die Coolen immer hinten im Bus gesessen. Ja, wir zwei sind die Coolen. Ja, aber ey, man muss aber sagen, wir haben so einen alten Bus, der hat so eine beschissene Federung. Hinten, wenn der über einen Hubel fährt, fliegst du so aus dem Sitz raus. Also alle, die vernünftig fahren wollten, müssen vorne Der sitzen. Bandbus heißt bei uns intern die Hüpfburg. Ja. Man kannst du ungefähr vorstellen. Da wie das sitzen da wir so- zwei. Das finde ich sehr herrlich. Und wenn ich mir vorstelle, wenn du sagst, die ganze Familie fährt da auch mal mit. Stefan, dein Vater, unser Ex-Arbeitsminister Norbert Blüm, fährt der da auch ab und an mal mit? Man muss sich vorstellen, das ist Papa, ne, von dir. Norbert Ich glaube, Blüm. im Bandbus sind wir nicht mitgefahren. Ne? Nee, im Bandbus, da kommen keine Eltern rein. Da dürfen keine Eltern. Nee, das ist elternfrei. Da dürfen keine Frauen Aber ist ja bei keine Eltern. Konzerten. Keine Frauen? Nein. Keine Frauen? Nein, dürfen nur wir rein. Wie fand der das eigentlich, als der Sohn Musiker wurde? Nicht so toll. Nicht so toll. Nö, weil, ach, das kann ich sogar verstehen. Das ist ja nur jetzt kein Job, wo du sicher dein Geld mit verdienen kannst. Ne? Gibt's denn noch Jobs, in denen du sicher dein Geld verdienst? Damals Ja, gab's das noch. Ja, werde Bankkaufmann, das total sicher. Damals gab's das noch, glaube ich. Ne? Ja, das ist heute ein Ach, bisschen damals. Man muss aber fairerweise sagen, der Norbert hat sich sehr geändert. Der würde heute bei uns im Bus sagen, seid ihr ein kommerzieller Sauhaufen? Genau.
Ja, man muss auch sehen, unsere Eltern sind ja mittlerweile auch so über die 70 und so, die kommen schon zu den Konzerten. Und solange die alle noch fit sind, ist es auch schön, wenn wir zusammen feiern können, wenn wir uns dann da sehen. Und ich glaube auch, alle unsere Eltern sind stolz drauf, was wir tun. Und das zeigen die uns auch. Das ist ein schönes Gefühl auch. Ich würde jetzt einfach euch mal so als Familie, und zwar nicht nur Blutsfamilie, sondern einfach als Freunde und musikalische Familie auf die Bühne, also in unseren Wintergarten. So, okay. bitten. Okay. Ja. Und jetzt hören wir einen sehr, sehr schönen Song. Sag mal, ist der auf Hochdeutsch? Ja, der ist auf Ich habe da den Dialekt im Ja, kannst du mal Müssen wir sehen. gleich mal drüber sprechen. Ja, alles klar. Meine Damen und Herren, für Nick, für Sie, für uns alle, die Brings mit dem wunderbaren Titel auf Hochdeutsch Bis ans Meer. Komm, mein Alter, mach die Gläser nochmal voll und lass uns trinken auf die Zeit, wo wir noch wild und voller Träume waren. Die Tage bunt, die Nächte breit. Es war egal, in welchem Bett man nachts schlief. Die Nacht war sowieso nicht lang. Wir sind getrennt von Köln bis Paris und total versagt in Amsterdam. Sag jetzt nicht, es sei sentimental und außerdem schon lange her. Wenn wir wollen, dann geht das nochmal. Heute Nacht ziehen wir los bis ans Meer. Lass uns weitergehen bis ans Meer. Ich will den Himmel sehen. Heute Nacht ziehen wir los bis ans Meer. Lass uns weitergehen bis ans Meer. Ich will den Himmel sehen. Heute Nacht ziehen wir los bis ans Meer. Komm, mein Alter, raff dich noch mal auf. Da draußen weht ein heißer Wind. Lass uns losziehen, vielleicht zum letzten Mal, bis wir beide angekommen sind. Sag jetzt nicht, es sei sentimental und außerdem schon lange her. Wenn wir wollen, dann geht das nochmal. Heute Nacht ziehen wir los bis ans Meer. Lass uns weitergehen bis ans Meer. Ich will den Himmel sehen. Heute Nacht ziehen wir los bis ans Meer. Lass uns weitergehen bis ans Meer. Ich will den Himmel sehen. Heute Nacht ziehen wir los bis ans Meer. Sag jetzt nicht, es sei sentimental und außerdem schon lange her. Zu lange. Wenn wir wollen, dann geht das nochmal. Heute Nacht ziehen wir los bis ans Meer. Lass uns weitergehen bis ans Meer. Ich will den Himmel sehen. Heute Nacht ziehen wir los bis ans Meer. Ich will den Himmel sehen. Heute Nacht ziehen wir los bis ans Meer.
Heute Nacht sind wir los bis ans Meer. Bis ans Meer. Sonst mehr. Sag mal, wonach entscheidet weg, ne? ihr denn, wer auf welcher Titel ist auf Deutsch? Ich nehme jeden an meine Seite. Du musst es ja erstmal sortieren hier. Ja. Also nach Jerusalem. Wonach entscheidet ihr, welcher Song auf Deutsch und welcher, also auf Hochdeutsch oder welcher in Kölsch? Wenn wir Songs schreiben und Stefan und ich schreiben die meisten Texte, dann entscheidet eigentlich die Geschichte oft, ob es im Dialekt ist oder in Hochdeutsch. Im Dialekt hast du weniger Worte zur Verfügung und den Text habe ich jetzt nicht geschrieben und das war irgendwie klar, dass das Deutsch ist. Aber dass ihr bis ans Meer müsst, ab und an, das ist eh klar, weil wenn ihr, ich meine, ihr seid in Köln sowas wie Stadtheilige, ne? Wie ist das, wenn ihr auf die Straße geht? Also wenn da, ich meine, das ist ja nicht um die Ecke steht ein Fan, sondern die stehen ja überall und sind überall um euch rum. Ganz Köln liebt euch. Ja, wir sind so oft da zu Hause unterwegs. Am Anfang ist das ja immer spannend, wenn du dann einen beim Bäcker siehst, wenn du den dreimal gesehen hast und ich sehe morgens nicht gut aus, dann lassen sie sich in Ruhe. War euch das schon mal zu viel? Habt ihr schon mal überwogen, aus Köln wegzuziehen? Nach Düsseldorf oder so? Dann sagt er, nee. Stefan wohnt schon in der Eifel. Okay. Aber ich glaube auch jetzt ohne Quatsch, die Kölner sind das gewohnt, ihre Musikanten zu treffen. Irgendwann ist es langweilig. Also dann wissen alle gut, der Papa macht Musik und dann bist du und das ist eigentlich die höchste Qualität, die du haben kannst, dass du deinen Job machen kannst und trotzdem, ich sag jetzt mal, ein normales Leben mit den Kindern leben kannst und so. Das ist Aber sag mal, damals in den 80ern, also wenn ich mir vorstelle, ihr Jungs wisst ja jetzt damit umzugehen, ihr seid ja jetzt auch schon ein bisschen reifer, aber wenn man in den 80ern, wenn auf einmal die ganze Welt verrückt nach einem zu sein scheint, was hast denn du gemacht, dass du da nicht völlig durchgeknallt bist und abgehoben bist? First of all, I'm not an adult. Ich bin kein Erwachsener. I'll never be an adult. Nie geworden. Ja, schön. I've been surrounded by Ich hatte das Glück, dass ich über die Jahre immer von sehr vernünftigen Menschen umgeben war. over the years, so I kind of. Deshalb war es für mich ziemlich einfach, auf dem Boden zu bleiben. Wirklich? Hattest Ja. du nie den Moment, wo du dich selber auch so toll fandest, dass I was quite old when it first Ich war schon started. relativ alt, als es losging. Ich war 26, 27. Ich war kein Kind mehr. So I figured out, that a lot of the adulation, a lot of the. Ich wusste, dass vieles von der Liebe und Aufmerksamkeit nicht wirklich mir galt, sondern einem Bild oder einer Idee von mir. Sie kennen dich nicht. Also geht es nicht wirklich um dich. Du musst die zwei Sachen trennen können. War generell leichter in den 80ern zum Beispiel, weil man gar nicht so schnell Superstar werden konnte, sondern das hört man deiner Musik sogar an, dass da eine lange Entwicklung vorher stattfand. Finde ich auch. Ist ja nicht so einfach. Also heute kannst du ja 2 Akkorde nehmen und wenn du dann in so einer Castingshow entdeckt wirst, und zoom, wirst du hochgeschossen. Und damals war Handwerklichkeit höher geschätzt, auch bei den Plattenfirmen zum Beispiel. Ja, Plattenfirmen haben viel mehr Ja, Zeit aber gegeben. Ich finde auch eine wichtige Erkenntnis, was du gerade sagst, ist, wenn man auf der Bühne steht, weil du das gerade gesagt hast, man ist es eigentlich gar nicht wirklich. Wenn du nach Hause gehst, bist du ja, also wenn ich das hier ausziehe, bin ich ja ein ganz anderer Mensch. Oder wenn das Licht ausgeht und so. Und es gibt so ein paar Kollegen bei uns, die haben nicht gecheckt, dass das Licht ausgeht. Und dann wird es, glaube ich, gefährlich. Und das ist immer so das Ding, das hatte ich, als wir jünger waren, auch. Das hat also mit dem Alter haben wir das erst Für uns gerafft. wäre das auch schlimm geworden, Ich glaube, wenn genau. das so durchgeknallt Wenn wäre. mir das in deinem Alter passiert wäre, wäre das nicht gesund für mich gewesen. Ich glaube, ich hätte das nicht so, also das eine nicht vom anderen trennen können. Ne? Ja. Aber das ist mir fast schon ein bisschen zu seriös, wobei ich das sehr, sehr schätze und sehr mag, dass ihr so seid, Jungs, und zwar alle. Aber jetzt bitte gebt mir ein Geschenk und erzählt mir eine beknackte, lustige Fangeschichte. Was ist wirklich, also ich meine, ich stelle mir das wirklich, gerade beim Karneval stelle ich mir vor, dass die mit Alkohol, mit so Truppen von Mädels, dass die sich nicht mehr halten können und dich wollen. Hier und jetzt und sofort. Ja, gut, das gibt's. Ja, das Ja, stimmt. das gibt's. Und ich muss echt sagen, Und ist das schön?
Manchen. Nee, das ist nicht schön. Das muss dazu Nein, das ist nicht schön. Das ist Ja, nicht schön. und man muss auch sagen, so die ganz jungen Frauen machen das nicht. Also das Schlimmste im Karneval sind so die Frauen in unserem Alter, die dann so in der Gruppe losziehen. Und ich sag jetzt mal so... Da hinten wird gelacht. Ja, und ich sag's jetzt mal ganz nett, die so alles kennen im Leben, weißt du, so, ne, wo du nichts mehr so erzählen musst. Wenn du da in die Fänge kommst, hast du manchmal echt Pech gehabt. Also da kommst du zwar ruf, dann Da schon wieder gibt's auch raus. immer, da gibt's eine schöne Geschichte, die ist ganz... Gerne. Okay. Oh, Nick, da. Du spielst in so einem, im Karneval ist ja oft große Zelt, da gibt's ein großes Zelt in der Nähe von Köln, Fettweiß heißt das, 2.500 Leute, Riesenzelt. Nee, Frauen. Frauen, ne? Nur Frauen. Nur Und das Frauen. festzuhalten. Und dann kommt ein 20-jähriges Mädchen und sagt, hast du was unterm Rock an? Da kommt eine Frau, so 5 Jahre jünger als meine Mutter gerade, und die guckt einfach nach. Gucken einfach nach. Das Schlimme ist, wenn du dich dann noch beklagst, dann sagen sie zu dir, wirst jetzt arrogant, oder was? Original. Dann sagen, nee, ist Aber gut. Nick, wollen wir mal wieder ein bisschen Musik machen? Wir singen, weil wir singt ja auch Lieder von anderen, von der göttlichen Sarah Leander unter anderem. Ja, das ist ein schöner Moment, finde ich, für einen kleinen Couchgesang. Was brauchen wir denn da? Wir brauchen Musikinstrument und wir brauchen Können total immer die tolle Flöte Typen. rüberreichen. Hier auf dieser, ja, guck mal, kommt mal rein. So sieht nämlich die restliche Band von den Brings pass auf. aus. Kommt einfach zu uns. So machen wir das jetzt. So, Nick, deine verschränkten Arme verraten mir, dass du ganz wie doll und verrückt auf dieses Lied bist. Hast dich einen ganzen Nachmittag darauf vorbereitet, ne? Ich möchte so etwas. Ja, was ist das eigentlich, Stefan? Balalaika was. Balalaika-Bass. Ja, Mensch, Nick, es ist ein Balalaika-Bass. Ja. Wollen wir alle zusammen? Ah. The lyrics. But you don't. Es ist ja ganz gleich, wen wir lieben und wer uns das Herz einmal bricht. Wir werden vom Schicksal getrieben und das Ende ist immer verzinkt. Wir glauben und hoffen und denken, dass einmal ein Wunder geschieht. Doch wenn wir uns dann verschenken, ist es das alte Lied. Nur nicht aus Liebe weinen, es gibt auf Erden nicht nur den einen. Es gibt so viele auf dieser Welt. Ich liebe jeden, der mir gefällt. Und darum will ich heute dir gehören. Du sollst mir Treue und Liebe schwören. Wenn ich auch fühle, es muss ja Lüge sein. Ich lüge auf und bin dein. Wir kamen von Süden und Norden, mit Herzen so fremd und so stumm. So bin ich die Deine geworden, und ich kann dir nicht sagen, warum. Denn als ich mich an dich verloren, hab ich eines anderen gedacht. So war die Lüge geboren, schon in der ersten Nacht. Nur nicht aus Liebe weinen, es gibt auf Erden nicht nur den einen. Es gibt so viele auf dieser Welt. Ich liebe jeden, der mir gefällt. Und darum will ich heute dir gehören. Du sollst mir Treue und Liebe schwören. Wenn ich auch fühle, es muss ja Lüge sein. Ich lüg auf und bin dein. Na, vielen Dank. Vielen herzlichen Dank. Aber wisst ihr was?
Wo wir hier gerade so schön sitzen, finde ich, Teile von uns könnten vielleicht jetzt dort drüben bei den Rough Kids, bei unserer Hausband, vielleicht Platz nehmen im Esszimmer. Nick, wenn du mal auch rübergehen möchtest, zusammen mit Peter, weil ich weiß, Englisch steht dir auch ziemlich gut, wenn du Englisch singst. Ach Kai, genau, du gehst gleich mit dem Akkordeon mit. Wir hören rüber. jetzt einen echten Klassiker, nämlich, also einen wirklichen Klassiker der Musik des 20., auch des 21. Jahrhunderts, meine Damen und Herren, Nick Kershaw mit The Riddle. 1, 2, 3, 4. I got 2 strong arms, blessings of Babylon time to carry on, try the sins and false alarms. So to America the brave, wise men say, near a tree by a river there's a hole in the ground where an old man of Aaron goes around and around, and his mind is a beacon in the veil of the night. For a strange kind of fashion there's a wrong and a right, but he'll never, never fight over you. I got plans for us, nights in the Scalarian place. Instead of me, I only know what to discuss. Oh, for anything but light. Wise men fighting over you. It's not me, you see. Pieces of Valentine and just a song of mine to keep from burning his story. Seasons of gasoline and gold. Wise men unfold near a tree by a river. There's a hole in the ground where an old man of iron goes around and around, and his mind is a beacon in the veil of the night. For a strange kind of fashion there's a wrong and a right, but he'll never, never fight over you. I got time to kill, sly looks in corridors without a plan of yours. A blackbird sings on Bluebird Hill, thanks to the calling of the wild, wise men's child. By a river, there's a hole in the ground where an old man of iron goes around and around, and his mind is a beacon in the veil of the night. For a strange kind of fashion there's a wrong and a right, but he'll never, never fight. Near a tree by a river there's a hole in the ground where the old man of iron goes around and around, and his mind is a beacon in the veil of the night. For a strange kind of fashion there's a wrong and a right, but he'll never, never fight over you. No, he'll never, never fight over you. Yeah! Yeah! Bravo! The Rough Kids!
Ja. Das finde ich sehr schön, dass ihr das zusammen gemacht habt. Vielen Dank. Ja, es war riesig. Also ich finde es, vielen Dank. Dankeschön. Ja, ich meine, das hättest du dir jetzt auch nicht so gedacht, ne? Nee, ich hätte auch sowas nie gedacht, dass wir uns kennenlernen. Dass man zusammen Musik macht, ist das Allergrößte. Ich muss auch ehrlich sagen, als wir gehört haben, dass wir hier hin können und hier spielen dürfen, es ist so selten, dass so im Fernsehen Live-Musik machen, das haben wir uns riesig gefreut. Also normalerweise macht man ja immer nur Playback und Playback ist so ein bisschen wie Sex im Taucheranzug. Also Sex im Taucheranzug. So, ja. jetzt lassen wir interessantes natürlich Bild. gerne mal Bilder durch you den know what Kopf I mean? Ja, natürlich. Ich hab's nie probiert. Ja, also stimmt ja. Ich bin ja der Meinung, also wie alt ist jetzt Tonträger, dass man überhaupt Musik aufzeichnen kann? 150 Jahre? So, seitdem geht das. Vorher haben die Leute ja immer live musiziert. Ja. Und manchmal wünsche ich mir, dass das wieder so wäre. Also man kommt in den Fahrstuhl und da steht schon so ein Geiger und spielt einem was vor. Also überall, wo man so Musik heutzutage hat, dass es nicht von Konserve kommt, sondern von Live-Musik. Das Der fände ich Unterschied, total gut. der Unterschied früher war, da gab es dann aber auch was zu trinken. Weißt du? Ich sehe die ganze Zeit, das Publikum hat Bier, wir nicht. Wollte ich nur mal so gesagt haben. Ja, Stimmt, das habe ich mir auch gedacht. das habe ich auch schon gedacht. Ja, das steht In der auch Küche. natürlich. Wir haben es in der Küche vergessen. Ja. Aber das liegt am fortgeschrittenen Alter. Apropos Alter, wie ist denn, also bei uns Frauen, wenn wir, also wie gesagt, so mit Ende 40, denkst du ja schon mal drüber nach, dass du mal was merkst, dass es hier mal wärmer wird und da mal ein bisschen. Wie ist das bei den Jungs in einem gewissen Alter? Gerade so Jungs, die ja auch noch auf einer Bühne stehen. Also wie eitel? Lass uns mal über Eitelkeit und... Ja, wir haben ja immer denselben Witz. Wenn wir aus der Sommerpause kommen und unsere Wollhosen nicht mehr passen, verklagen wir immer die Reinigung. Ja. Die ist schuld. Also, schon wieder eingelaufen. Weißt du? Wie eitel seid ihr? Sehr. Ja, würde ich sagen. Ja. Echt? Ja. Ja. Wer ist der eitelste von euch allen? Sag du mal erst. Das nichts Falsches jetzt. Nein, ich sag nichts. Okay, und was sagst du? Ich weiß nicht, ich bleib dann bei mir. Ich bin schon eitel und ich weiß, wenn man auf der Bühne geht und so, ich laufe jeden Morgen und man muss sich fit halten, du musst ja auch Power haben. Ich wollte gerade sagen, es ist eher so eine, Ja. so eine körperliche Eitelkeit. Also auf der Bühne zu japsen und nach Luft zu schnappen, ist nicht sexy. Ah, guck mal. Siehste? Ah! Hey. Ich war 7 Jahre Kellner. Ich kann das. Hat mir ja so ein Entschuldige bitte. Oh Gott. Nein, ich wollte es gar nicht. Ich trinke kein Bier. Na ehrlich, trink es ruhig gern. Du trinkst Nein, kein jetzt, Bier? Nachher, jetzt nicht. Ach so, okay. Trinken wir nachher. Nein, aber ganz im Ernst, ich finde, dass Eitelkeiten immer nur bei Frauen so ein Thema sind, ja, aber gerade bei Männern, die auf der Bühne sind und ja auch über einige Jahre eben schon länger. Wie eitel würdest du sagen, Nick, bist du? Wie weit würdest denn du gehen? Everybody likes to look. Alle wollen doch gut aussehen, oder? So I kind of, lots of people are looking. Viele Leute starren dich an. You kind of wanna Also möchte man so gut aussehen, wie man kann. and you never look as Aber du good as siehst you nie want. so gut aus, wie du möchtest. Damit haben wir alle zu kämpfen, oder? Guckst du dich auch manchmal morgens im Spiegel an und denkst, na, ey, sag mal, was ist denn das jetzt? Ja? I don't- Du brauchst keinen Spiegel. What wrinkles? Welche Falten? No, I never. Aber weißt du was? Es passiert. Ich habe Freunde, die ich nicht namentlich nennen möchte, die geliftet sind. Das würdest du nicht machen. No, Nein, I don't think so. I just kind of. sowas sieht nie richtig authentisch aus. Aus der Entfernung vielleicht, aber nicht aus der Nähe. But it just never looks quite right. Aber okay, also die Eitel. Was ist bei Männern, sagt man, glaube ich, auch ganz gerne Midlife-Crisis. Kennt ihr das? Ja, ich kenne das auch, ja. Echt? Ja. Manche kaufen sich einen Porsche, manche Jungs. Sure. Sure? Hast du dir schon mal einen Porsche gekauft? Yeah. Ja, sicher. Und hat das geholfen? Und läuft's jetzt? Ich habe einen Porsche gekauft und eine neue Frau an meiner Seite. Die Frau habe ich behalten, den Porsche nicht. Dein Ernst. Den Porsche konnte ich mir wegen meiner neuen Frau nicht mehr leisten. Und was, wenn ihr sofort gesagt habt, ja, das mit der Midlife-Crisis, was heißt das denn da genau? Ich finde auch mal grundsätzlich, ich finde Jungs sollen mal genauso eitel sein wie Mädels. Also das finde ich vollkommen in Ordnung. Ne? Aber ich meine, ja. Es gibt so Momente, wo du einfach, finde ich, das habe ich erlebt, das ist kein so ein schleichender Prozess, das passiert immer in so Schüben. Ja. Und manchmal merkst du, dann geht ein Monat ins Land und du siehst nie mehr so aus, wie du mal ausgesehen hast. Das ist irgendwas passiert da und das finde ich schon, das macht mich dann auch,
Ja, dann trinke ich ein paar mehr Bier, um das zu vergessen. Ich könnte mich gerade ahlen in euren Sätzen. Ich finde es super. Ich liebe diese Sätze. Meine Damen, hören Sie mal, die Jungs haben genau die gleichen Probleme. Die reden halt nur nie drüber. Sag mal, Stefan, warum sitzt denn du eigentlich nicht mehr hier bei uns? Ja, aber Ist doch grad so ich wollte spannend. wieder so mich noch mal vorbereiten. Der Stefan hat die Probleme nicht. Guck mal, wie der aussieht wie eine Eins. Ey. Wollen wir vielleicht noch mal ein kleines Lied zusammen? Also ihr Gerne. zumindest. Ja, wollt ihr noch mal zu all den anderen rübergehen? Habt ihr noch Bock? Wollt ihr noch was hören? Weil im Ende ist ja Musik immer noch das Beste, ne? Das hilft gegen irgendwie Midlife-Crisis oder sonstige Dinge. Auf alle Fälle Liebe und Musik. Und darum geht es jetzt auch bei euch an dem nächsten Titel. Liebe gewinnt. Komm, mach den Fernseher aus und rutsch was näher zu mir. Der ganze Wahnsinn bleibt heute vor unserer Tür, auch wenn es hoffnungslos scheint und die ganze Welt weint. Du hältst zu mir und wir beten dafür, dass ein Wunder passiert und wir endlich kapieren, dass wir alle gleich sind und nur die Liebe gewinnt. Wir werden frei sein, wenn wir uns lieben. Es wird vorbei sein mit all den Kriegen. Wir sind Brüder, wir sind Schwestern, ganz egal wo wir sind. Glaub mir, die Liebe gewinnt. Was du mir sagen willst, komm, sag's mir ins Gesicht. All der Hass und die Lügen im Netz, die interessieren mich nicht. Wir zwei, wir sind echt, wir sind wirklich und hier. Komm, fass mich mal an und dann schwöre ich dir, dass ein Wunder passiert und wir endlich kapieren, dass wir alle gleich sind und nur die Liebe gewinnt. Wir werden frei sein, wenn wir uns lieben. Es wird vorbei sein mit all den Kriegen. Wir sind Brüder, wir sind Schwestern, ganz egal wo wir sind. Glaub mir, die Liebe gewinnt. Lass sie alle reden, die Hoffnung macht uns stark. All das Morden, all das Sterben. Doch es kommt der Tag, an dem die Kriege aufhören. Das macht doch alles keinen Sinn, weil wir alle Kinder derselben Mutter sind. Dass ein Wunder passiert und wir endlich kapieren, dass wir alle gleich sind und nur die Liebe gewinnt. Wir werden frei sein, wenn wir uns lieben. Es wird vorbei sein mit all den Kriegen. Wir sind Brüder, wir sind Schwestern, ganz egal wo wir sind. Glaub mir,
Jetzt können wir Bier trinken. Ja. Jetzt trinke ich auch Bier. So. Jetzt auch? Jetzt du auch? Ja, jetzt auch, danke. Cheers. Hier, Harry. Bitteschön. Ach ja, glaubt mir, die Liebe gewinnt. Ihr seid ja Optimisten, oder? So immer? In manchen Zeiträumen, und ich finde gerade jetzt, diesen Song zu schreiben, hat schon auch Sinn. Ne? Weil, also da haben wir oft drüber geredet, dass diese ganze auch Flüchtlingsproblematik, die setzt ja viel zu spät an. Weil wir haben halt einfach alle das Schwein gehabt, bei dieser Geburtslotterie das Glück zu haben, hier geboren zu sein. Und dieser Song soll auch schon auf einer natürlich etwas anderen Ebene aber sagen, dass das Allerentscheidendste ist, dass wir uns alle lieb haben. Weil wenn wir, das ist zwar erstmal banal, aber daraus erwächst alles Unheil, wenn es überhaupt nicht banal, finde ich. Also heutzutage ist ja so ein weltweiter Trend hin zu Eigennutz. Zur Abgrenzung. Ja. Abgrenzung. Vor allem, was uns in den letzten Jahren aufgefallen ist, also es gibt echt Leute bei uns, die stehen auf den Konzerten und gucken sich 2,5 Stunden durch ihr Handy ein Konzert an. Okay. Ich denke, Alter, was ist das? Stehen so, wirklich da, ne? Ja. Und alle wollen fotografieren und so. Ja. Ich weiß früher, als ich so, wenn man zu deinen Konzerten sehr wahrscheinlich gegangen ist in den 80ern, du hättest fotografiert, sie hätten dich umgebracht. Ja. Ihr Lieben, wir haben hier noch eine Fotobox, mit der wir jedes Privatkonzert hier in diesem tollen Haus dokumentieren. Wir sind ja hier ausgestattet mit Verzierungsmaterial. Also wer sich verschönern möchte, der kann das hier... Ich habe ja schon einen Hut auf. Nehmen wir heute. Ach nee. Das ist auch gut. Nein, ne? Okay. Ja. Wenn ich mit allem gerechnet habe, dann nicht damit, dass Nick sich jetzt die Langhaarfrisur aufsetzt. Okay. Nick, ich muss schon sagen, ich habe irgendwie dich komplett anders eingeschätzt. Also nicht jetzt, also insgesamt. Er würde sagen, er war nicht hier. Sind wir alle soweit? Alle angezogen? Ja, wunderbar. Kann losgehen? Sind alle drauf? Das reicht, glaube ich, schon so. Okay. Wir gucken in die Linse nach oben, ne? Ja, ich habe natürlich wieder unten aufs Bild geguckt. Das ist schon völlig in Ordnung. Guck mal, ist aber sehr gutes Bild. Schön. Ja. Also ich muss sagen, ich fand, das war sehr, sehr schön mit euch allen. Das wir bedanken uns herzlich. Großartigen Spaß gemacht. Habt ihr euch wohl gefühlt? Super. Ja, total. Ich fand's super. Ich fand vor allen Dingen super, dass wir so lange miteinander quatschen konnten. Irgendwann vergisst du ja dann, dass du hier in der Fernsehsendung bist. Oder? Hast du auch vergessen, dass du in der Fernsehsendung bist, Nick? Did I forget what? Dass du in einer Ja, es war wie bei jemandem zu Hause. Wie ein netter Abend mit Freunden. Another normal night. Yes, around some friends. Herzlichen Dank auch an unser Publikum, das uns beigewohnt hat. Am Fernsehgerät. Herzlichen Deshalb gehen wir jetzt einfach noch mal hier rüber und verabschieden alle, mit allen. Herzlichen Dank, meine Damen und Herren. Ein Riesenapplaus für unsere Rough Kids. Die Rockets. Und alle zu uns. Dank an Brinks. Woo! Kommt nach vorne. Euer Applaus. Und meine Damen und Herren an Nick Kershaw. Vielen Dank fürs Zuschauen. Gute Nacht.